Und dann kam noch ihre Mama dazu und sie meinte so, Mama, guck mal, das ist die Besitzerin von der Lucy. Und die Mutter so, was? Wir gucken uns alle deine Videos an. You, I've been trying hard to keep my cool, but when you're near, there's nothing that I can do. When you're walking in, I know it's true. It doesn't even matter how hard I try, 'cause when I hear your voice, my walls come down. Boy, you are the only thing I want. Hi du, schön, dass du auch diese Woche wieder dabei bist. Ich habe dir für dich letzte Woche, für mich gestern, dieses Öl hier gezeigt. Und nachdem ich es dir gezeigt habe und die Kamera ausgemacht habe, ist es mir runtergefallen. Jetzt ist es nur noch halb voll. Ich bin mal gespannt, wie es sich weiterentwickelt mit dem Öl. Ich hatte dann nämlich hinterher doch das Gefühl, ich sehe etwas brauner aus, so in Realität, nicht auf der Kamera. Und ich werde das jetzt, wie gesagt, erstmal weiter benutzen, weil geschadet hat es auf jeden Fall nicht. Ups, schon wieder was runtergefallen. Hier oben an der Stirn, die Stelle ist schon wesentlich besser geworden. Die hatte ich allerdings in den letzten Tagen auch vorher schon mit dem anderen Öl gut eingecremt, weil die vorher sehr, sehr schlimm war. Jetzt ist nur noch diese Stelle hier und die wird gerade ein bisschen größer, die echt richtig schlimm gerade sind. Und ich versuche jetzt einfach mal, das jeden Morgen mit diesem Öl zu machen. Noch habe ich nämlich Resturlaub, den ich verbrauchen muss. Und ich habe festgestellt, wenn man Urlaub hat, oder auch am Wochenende zum Beispiel, und man macht sich morgens trotzdem fertig, dann hat man irgendwie einen besseren, geregelteren Tagesablauf und lebt nicht so in den Tag hinein. Mein Mann ist heute jetzt auch noch da, der muss ab morgen aber ganz normal wieder arbeiten. Ich habe, wie gesagt, noch ein bisschen. Und einfach um, ja, motivierter zu sein, mehr zu schaffen am Tag auch, habe ich das für mich so die letzten Monate schon festgestellt, dass es besser ist. Ja, man schminkt sich morgens und macht halt, was man halt normalerweise morgens macht. Also relativ früh aufstehen, nicht so lang schlafen. Ich bin sowieso kein Langschläfer eigentlich. Also für mich ist 9 Uhr schon richtig lang. Normal ist so 7 Uhr, wenn ich es mir aussuchen kann. Ich werde jetzt gleich auch endlich meinen Planer dekorieren und beschriften schon mal von der letzten Woche. Ich hatte 2017 angefangen, mir immer aufzuschreiben, was ich mit Lucy gemacht habe und wie es lief und so. An welchen Tagen ich mit Abäppeln dran bin in der Woche zum Beispiel auch, damit ich das alles so ein bisschen besser im Blick habe und auch so ein bisschen rückwirkend besser nachvollziehen kann. Okay, wann haben wir was gemacht? Wann hat Lucy gehustet, gelahmt? Wann war der Tierarzt da, der Hufschmied, was auch immer? Das habe ich in so einem kleinen Philo-Fax angefangen. Das hat mir aber überhaupt nicht gefallen. Für 2018 hatte ich mir dann einen richtig coolen Planer bestellt. Also von der Aufmachung her fand ich den richtig gut. Hab den aber leider nicht wirklich benutzt. Also 2018 habe ich das sehr schleifen lassen mit dem Aufschreiben und Nachhalten quasi. Das möchte ich jetzt auf jeden Fall wieder in Angriff nehmen. Gerade ab einem neuen Jahr, jetzt mit einem neuen Planer. Ich habe mir wieder den gleichen bestellt wie 2018. Und ich habe mir auch überlegt, dass ich darüber wahrscheinlich demnächst mal ein Video machen werde. Also ich werde dir jetzt gleich den Planer und wie ich alles aufschreibe und was ich aufschreibe nicht im Detail zeigen, weil ich ein Video darüber machen möchte, wie ich das mache. Und ich habe auch noch eine andere Videoidee, wofür ich den Planer brauche. Das wirst du auch bald sehen. Ich habe so viele Ideen. Ich muss einfach gucken, dass ich das alles wirklich umgesetzt bekomme, hoffentlich, weil es sind so viele coole Sachen dabei. Also theoretisch könnte ich jeden Tag irgendein Video drehen, weil ich mir denke, das hast du für eine coole Idee und das musst du zeigen und dieses und jenes musst du machen. Aber irgendwie hat man dann doch keine Zeit dafür. Leider. You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memories. Rent a car you can't afford. Ich habe beim Videoschnitt übrigens festgestellt, ich sollte mich nicht mehr mit nassen Haaren filmen, weil das jedes Mal so aussieht, als hätte ich mir wochenlang nicht die Haare gekämmt. Das Problem ist aber, dass ich meine Haare immer Luft trocknen lasse. Also ich föhne die nicht und ich kann die nicht nass kämmen.
Das tut irgendwie richtig weh, obwohl ich schon so einen Tangle-Teaser habe und es ist richtig unangenehm. Und danach fühlen sich die Haare auch richtig komisch an. Also ich muss die immer erst zu 90% trocknen lassen, dann kann ich sie kämmen, dann sehen sie auch wieder normal aus. Aber irgendwie, also vor allem so hier an dem Bereich und hier unten, sehe ich immer aus, als hätte ich mega krass verknotete Haare. Dabei sind die eigentlich einfach nur durcheinander durch das Handtuch, was ich vorher auf dem Kopf hatte. Ja, aber ich sehe ein bisschen aus wie so ein Obdachloser. Ich habe hier heute die Bettwäsche hingelegt, weil wir ja die neue Matratze bekommen haben und ich dann erstmal alles auslagern wollte. Ja, und jetzt hat sich der eine Hund vorhin schon aufs Sofa geschlichen. Da, die lag vorhin aber noch auf so einem Kissen da hinten in der Ecke. Und dann habe ich die Abby auch aufs Sofa gehoben. Die schafft das wegen ihrer Hüfte nicht mehr alleine hochzuspringen. Und die hat sich sofort unter diese Decken gegraben. Wir nennen sie schon immer liebevoll Höhlenkind. Und jetzt hat sich die Volke auch noch mit drunter gelegt. Man sieht leider überhaupt nicht viel, weil es so dunkel ist. Aber das ist einfach so niedlich. Das gibt's nicht. Hier, ich bin auf die Idee gekommen, man kann ja auch Licht im Wohnzimmer anmachen. Jetzt siehst du etwas besser. Ihr zwei, was ist da los? Die Abby war vorhin ganz drunter. Ich habe sie aber jetzt mal wieder rausgeholt, weil ich Angst habe, sie erstickt sonst. Ich bin immer noch wieder, wie auch immer, am Vlog von letzter Woche und vorletzter Woche. Ist auch ein super hübsches Standbild gerade von mir. Aber was ich dir eigentlich zeigen wollte, guck mal, wie krass der Abstand hier von Matratze zu Bett ist. Das sind locker 25, vielleicht sogar 30 Zentimeter. Und das verglichen mit dem, was ich dir vorher gezeigt habe von der Matratze. Jetzt sind nur noch weniger als 10 Zentimeter, würde ich sagen, übrig. Ich finde, daran sieht man, was das für eine schlechte Matratze von der Qualität war. Und was das für eine gute eigentlich jetzt ist. Dass die so dick ist einfach. Wie versprochen, dieses Mal gekämmte Haare. Ich habe gerade ein Paket bekommen. Das ist erst gestern verschickt worden und heute schon da. Ich bin sehr erstaunt darüber, muss ich gestehen. Hinter mir ist es ein bisschen unordentlich, weil ich überall Wäsche hängen habe. Du kennst das von mir. Die Waschmaschine eskaliert auch wieder im Hintergrund. Alles wie immer. Und zwar ist dieses Paket von Rider Steel. Ich habe am Montag eine Anfrage von Rider Steel bekommen, ob ich nicht ein Produkt testen möchte. Also das ist ein Produkt, das mir kostenlos zugeschickt wurde. Ich werde dafür aber nicht bezahlt, was ich über dieses Produkt sage oder ähnliches, sondern ich habe dieses Produkt bekommen, liefere Rider Steel dafür Fotos von dem Produkt an Lucy und darf das dafür eben kostenlos haben. Und ich bin mega gespannt, wie das aussieht. Ich weiß zwar, was es ist, ich weiß aber nicht, welches Muster, welche Farbe, wie auch immer. Und zwar hat mich die liebe Laura angeschrieben. Sie hat selbst ein Shetty und weiß, wie schwer es ist, passende Decken für Shettys zu finden. Und sie guckt sich auch regelmäßig meine Videos an und schrieb mich an, so nach dem Motto, hey, ich weiß, die Lucy hat Deckengröße 85. Ich finde es immer cool, wenn eine Anfrage kommt, die sehr persönlich ist. Also wo man merkt, die Firma hat sich auch vorher ein bisschen mit mir beschäftigt. Die suchen nicht einfach nur irgendwen, dem sie das Produkt schicken können, der 100.000 Follower hat und der das Produkt dann in die Kamera halten kann, sondern eben jemanden, der zu deren Philosophie vielleicht auch passt, der zu den Produkten passt. So war das zum Beispiel auch bei WeHorse. Als ich mit der lieben Frieda von WeHorse in Kontakt getreten bin, hatte sie mich ja angeschrieben, weil sie gemerkt hat, dass der Hashtag mehr als nur ein Rasenmäher, den ich ins Leben gerufen habe, sehr gut ankommt. Das fand ich total sympathisch von ihr und bei der Laura fand ich es eben auch super lieb, dass sie sich anscheinend meine Videos anguckt und wusste, welche Deckengröße Lucy hat. Und das Paket mache ich jetzt mal zusammen mit dir auf. Ich bin so gespannt, wie die aussieht. Das ist eine Decke von Imperial Riding, so viel weiß ich schon. Sie hat 400 Gramm, das ist natürlich jetzt nicht ganz so wenig und vor allem für ein nicht geschorenes Shetty, müssen wir mal ganz ehrlich und realistisch sagen, braucht man keine 400 Gramm Decke im Winter. Aber da Lucy ja im Winter geschoren wird und ich sie demnächst auch nachscheren muss, weil das Fell schon so stark nachgewachsen ist und es ja die nächste Zeit wahrscheinlich jetzt noch kälter wird, als es eh schon ist, kann ich mir das für sie auch gut vorstellen. Ihre eine Bukas-Decke hat ja auch 300 Gramm. Die verwende ich zum Beispiel auch jetzt schon ab und zu, wenn es relativ kalt ist. Und deswegen bin ich sehr gespannt auf diese Decke. Die hat jetzt auch einen Highneck, also die ist etwas höher am Hals. Und da bin ich auch sehr gespannt drauf. Ich hatte nämlich noch nie eine Highneck-Decke für Lucy. Und gerade wenn sie frisch geschoren ist, habe ich mir schon immer gedacht, ob ich mir nicht lieber mal eine Highneck-Decke kaufen soll oder sogar eine Decke mit Halsteil, weil es ja auch irgendwie fies ist. Ich meine, gerade der Hals schwitzt halt doll, deswegen muss der mit abgeschoren werden. Aber irgendwie dann ist der ja so
nackt, wenn sie ohne Decke steht. Deswegen finde ich das echt cool. Ich bin super gespannt, wie diese Decke aussieht. Und ich freue mich schon richtig darauf, das Paket jetzt aufzumachen. Also als erstes fällt mir dieses Kärtchen hier in die Hand. Und die Laura hat der Lucy eine Karte geschrieben, dass sie ihr viel Spaß mit der neuen Decke wünscht. Außerdem ist Mesh hier drin. Steht extra drauf für Lucy. Da freut sie sich aber bestimmt mega drüber. Die Lucy liebt Mesh. Als ich ihr das erste Mal Mesh gegeben habe, hat sie sich, glaube ich, so gedacht, hä, was soll ich damit? Und eine Bürste ist auch noch drin. Die passt sogar farblich in unseren... Oh, die fühlt sich aber cool an. Ich dachte jetzt ehrlich gesagt, dass die sehr weich ist, aber die ist relativ hart, so ein bisschen wie eine Wurzelbürste. Und die liegt auch ziemlich gut in der Hand. Ich mag ja Bürsten mit so Gummibändern sehr gerne. Und das ist jetzt die Decke, das ist ja witzig, die scheint so ein Tarnmuster zu haben, aber in Pink mit dunkelgrün und braun, schätze ich. Ich packe die jetzt mal aus. Wow, also die Farbe finde ich richtig geil. Das ist so ein sehr, sehr knalliges Pink. Ich habe gerade noch was gefunden. Das ist aus dem Paket rausgefallen. So ein kleines Engelchen, voll süß. Ich mag diese Schutzengelchen mega gerne. Ich finde die so niedlich. Und das ist tatsächlich auch mal wieder eins... Oh, das wirkt aber hochwertig. Was ich so in der Farbe und Kombination noch gar nicht habe. So sieht es nämlich aus. Ich finde das super niedlich mit diesem... Verzierten hier unten drunter. Gott, meine Nägel gehen gar nicht. Aber, kannst du das sehen? Ich finde es so hübsch. Ich mache mich jetzt gleich auf den Weg in den Stall. Und erstmal wollte ich aber fragen, ob hier jemand mit Pipi gehen machen möchte. Ich bin tatsächlich jetzt gerade das erste Mal diese Woche am Stall, um was mit den Ponys zu machen. Die hatten bisher Montag bis Mittwoch frei. Gestern gab es Wurmkuren und deswegen wird jetzt auch nicht so mega viel gemacht. Ich habe das früher nie verstanden, ehrlich gesagt, warum man nach Wurmkuren auch 2 Tage Pause macht. Oder warum es viele gemacht haben. Ich habe das immer nur nach Impfungen gemacht, bis mir neulich jemand erklärt hat, so eine Wurmkur ist ja auch ein Medikament, wie eine Impfung. Klar, es geht nicht direkt in den Blutkreislauf rein, aber auch das setzt den Körper so ein bisschen außer Gefecht. Und deswegen sollte man schon gucken, dass die Pferde 1, 2, vielleicht auch 3 Tage nicht so stark schwitzen. Auch wenn sie jetzt keine Probleme so direkt damit haben, muss man es ja nicht herausfordern. Und deswegen nehme ich mir das jetzt auch an. Man lernt ja immer dazu. Und deswegen haben die Ponys heute auch ein bisschen Bewegung. Aber weil ich mir halt gedacht habe, weil sie die letzten 3 Tage ja schon frei hatten, werden sie heute auf jeden Fall ein bisschen was tun. Das kleine watschelt jetzt hier schon so gemütlich vor sich hin. Mit der werde ich gleich ein bisschen Bodenarbeit machen. Die ist auch an. Also das ist ja immer gut bei uns für die Bodenarbeit. Und die Mähne ist endlich geschnitten, wie du siehst. Sieht nicht mehr ganz so punkermäßig aus. Vielleicht kann ich sie sogar noch ein Stück abschneiden. Wobei mir tatsächlich echt gut gefällt im Winter, wie dick die bei der Lucy wird. Ich habe mir nämlich heute ein Foto aus dem Sommer angeguckt mit der Stehmähne und das sah ganz furchtbar aus, weil die Mähne so super dünn war. Heute war Bodenarbeit irgendwie nicht so die richtige Idee. Die Lucy hat nicht so richtig Bock mit mir zu arbeiten. Ab und zu fragt sie so ein bisschen an oder kommt zu mir oder so, aber meistens möchte sie sich entweder wälzen oder in der Gegend rumspacken. Aber gut, das ist dann halt manchmal so. Ich habe auch Tage auf der Arbeit, an denen ich keine Lust habe auf meine Kollegen oder keine Lust habe, mit anderen zu arbeiten. Das rede ich mir dann immer ein. Also das ist mein Mantra quasi, das sage ich mir selbst immer. Bei mir ist es ja auch so, also warum darf ein Pferd nicht auch mal sagen, ich habe heute keine Lust auf das und das. Ich habe heute keine Lust mit dir zu arbeiten, ich habe heute generell keine Lust zu arbeiten, was auch immer. Juckt es, dann juckt dich doch. Stehst du so komisch? Ja, und deswegen gucken wir jetzt, was sie anbietet und was wir machen können. We will still be high when the lights out.
Stay in the daydream, chase the thrill. Make up the way as we go. Live for the moment, lose control. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your light and take a smoke. Und heute, wo ich nicht reiten darf, kann, möchte, soll, ist dieses Pferd die Entspanntheit in Person in der Halle. Also sie hat kein Mal gewieert, sich kein Mal erschrocken. Normalerweise erschreckt sie sich da hinten am Tor immer. Diese Geräusche, die du hörst, macht sie übrigens auch immer. Das ist ganz normal. Also heute hätte das Reiten, glaube ich, richtig gut geklappt. Aber dann halt ein anderes Mal. Dieser Hund hätte auch Supermodel werden können. Ja, diese Posen, die du immer drauf hast, die können auch irgendwelche Victoria's Secret Models, wenn sie irgendwelche Bikinis präsentieren. Ja, und du musst jetzt die Wolke sauber machen. Du bist dann ihr Personal Assistant. Ja? Guck mal, habe ich nicht coole Socken. Die habe ich von meiner besten Freundin zu Weihnachten geschenkt bekommen. Was soll das denn hier? Könnt ihr doch nicht einfach hier so unterbrechen. Ich glaube, ihr wollt spazieren gehen, ne? Wusstet ihr schon, dass es draußen geschneit hat? Das heißt, wir müssen wieder Mäntelchen anziehen, sonst wird euch kalt. Da liegt übrigens ein Zollstock, weil ich gestern was ausmessen musste. Angeblich sollte es heute Nacht bei uns richtig krass schneien. Das ist, was davon übergeblieben ist. Also nicht wirklich viel. Das, was du im Hintergrund hörst, das laute Geräusch, ist übrigens kein Meeresrauschen. Auch wenn ich es immer liebevoll so nenne, sondern es ist die Autobahn. Die direkt hier, da wo diese Bäumchen sind, geht's runter. Und da ist die Autobahn, da ist natürlich ein Zaun davor. Da ist Hund Nummer 1, glücklich mit Mäntelchen. Hund Nummer 2 sitzt irgendwo hier im Gebüsch und erledigt sein Geschäft. Ich weiß nicht genau wo. Gleich sehen wir sie irgendwo angeschossen kommen. Und die hasst ihr Mäntelchen, ja wie gesagt. Die wird jetzt gleich auch versuchen, sich wieder an mir abzureiben, weil sie immer die Möglichkeit nutzen möchte, das Mäntelchen loszuwerden. Da ist übrigens die Autobahn. Wolke! Da sitzt sie. Und dabei hat die Wolke sogar das schicke Eskadron-Mäntelchen. Ich verstehe das gar nicht. Aber wenn sie keins hat, ist ihr kalt. Wenn sie eins hat, ist sie angepisst. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together, we both fall down, doesn't matter if the sun goes up. Als die Wolke noch ein Welpe war, haben wir sie übrigens immer über die Brücke getragen. Aber mittlerweile braucht man keine Angst mehr haben, dass sie da drunter hergeht oder zwischen den Stäben lang passt. Die sind viel zu dünn für diesen kleinen, breiten Kavenzmann. Und die Abby, die wird heiß und dann hängt die immer so hinterher, ne? Muss immer überall dran schnuppern, lässt sich Unmengen viel Zeit. Die Abby interessiert das sowieso nicht, deswegen kann ich die an der Brücke beide freilassen, das ist überhaupt kein Problem. Außer, wenn Hunde kommen, dann mache ich sie immer fest, weil man weiß ja nie, fangen die dann an zu spielen oder ist der andere Hund nicht so verträglich und geht auf die los und die haben dann Angst oder so. Aber solange wir alleine sind, lasse ich sie immer frei. Das ist überhaupt kein Problem. Die interessieren sich auch eigentlich gar nicht für den Rand. War jetzt natürlich beispielhaft. Die Wolke hat gerade da mal runtergeguckt, aber da mache ich mir keine Sorgen, dass da irgendwas passiert. Das wäre ja auch irgendwie unsinnig. Ich denke, Tiere haben eigentlich auch einen ganz guten Instinkt und wissen, dass es tief ist. Die Abby zum Beispiel hat Höhenangst. Bei uns im Treppenhaus kann die nur ganz rechts an der Wand lang gehen. Beim Treppenhaus kann man in der Mitte so ein bisschen runter gucken. Und obwohl das nicht so hoch ist, die hat das so Angst vor die Arme. Ja, da bin ich sie ja. Ich bin gerade zu Hause zur Tür rein. Da klingelte es bei mir und ich habe noch ein Paket bekommen. Und zwar diesmal von Siggelhorst. Mit denen hatte ich ja zusammen im Dezember ein Gewinnspiel veranstaltet. Und ich habe jetzt so ein kleines Dankeschön-Paket bekommen. Einmal mit diesem Futterdosierer. Den hatte ich ja ehrlich gesagt gehofft, dass er drin ist in meinem Dankeschön-Paket. Also ich wusste, dass ich ein Paket bekomme. Ich wusste aber nicht, was drin ist. Ich finde den nämlich mega schön. Also ich finde, der hat
Keine Ahnung, richtig schönen Stil. Dieses Weiß und dann dieses Logo dazu finde ich nämlich auch super süß. Ich überlege, ob ich den als Gärten- bzw. Peitschenhalter umfunktioniere. Also ob ich den unten bei mir in den Spind reinstelle, beziehungsweise hier an den Spind dran bohre irgendwie und da dann meine Gärten drin lager, weil ich habe so ein Ding schon in Pink von Imperial Riding. Vielleicht benutze ich auch den dann als Gärtenhalter und benutze den fürs Futter. Das finde ich eigentlich eine ganz coole Idee. Oder man könnte zum Beispiel auch Leckerchen drin lagern. Also ich finde diese Dinger echt super praktisch. Dann war eine Futterprobe quasi mit dabei. Ich glaube, das sind locker 1-2 Kilo mindestens. Von dem Ohne Körnel, das Müsli, was ich nämlich verlost habe an dich. Das durfte ich mir aussuchen aus deren Produktsortiment. Und das darf Lucy jetzt auch mal testen. Da bin ich sehr gespannt drauf. Das ist nämlich getreidefrei und Zucker und Melasse reduziert, meine ich auch. Und steht auch extra auf der Homepage, dass es für Pferde mit Stoffwechselerkrankungen, also PSSM, Cushing, Hufrehe und so weiter geeignet ist. Und so ein kleiner Jutebeutel war noch drin. Und solche Sachen kann ich ja ehrlich gesagt immer total gut gebrauchen, weil ich ständig Sachen mit in den Stall schleppen muss von zu Hause. Und dann meine ganzen Einkaufstüten zu Hause hier aber nicht mehr da habe, weil ich die dann alle im Stall liegen habe, weil ich die natürlich da vergesse. Da packe ich jetzt die ganzen Sachen direkt rein. Da sind schon die Sachen drin, die ich von der lieben Laura von Rider Steel bekommen habe. Das Engelchen, die Bürste und das Mesh. Und dann kann ich das alles direkt schön mit zum Stall nehmen, ohne dass ich alles einzeln schleppen muss. Sehr praktisch. Ich bin übrigens, was Audible angeht, so ein richtiges Werbeopfer. Die schlagen mir ständig vor, dass ich mir doch für einen Sonderbetrag 3 Extraguthaben kaufen könnte. Und ich mache das auch noch immer. Ich mir immer denke, geil, 3 Extraguthaben, kannst du dir 3 geile Hörbücher runterladen. Aber mein Problem ist, ich finde keine guten Hörbücher mehr. Wirklich, ich bin leider sehr speziell, was den Inhalt angeht und was die Stimme angeht, die das Hörbuch vorliest. Es muss nämlich eigentlich eine Frau sein. Nur Tobias Kluckert heißt er, glaube ich, kann ich mir anhören als Mann. Auf alle anderen Männer, da kann ich mich nicht irgendwie drauf einlassen. Ich weiß nicht warum. Aber auch bei Frauen bin ich relativ speziell. Also die Dame, die die Hörbücher von Ini Lorenz immer vorliest, Anne Moll heißt sie, glaube ich, die kann ich mir perfekt anhören. Die könnte mir 30 Stunden lang irgendwas vorlesen, das wäre absolut mein Traum. Die meisten Hörbücher sind leider auch immer viel zu kurz für mich. Also so ein Hörbuch, was irgendwie nur 5-6 Stunden hat, da kann ich gar nichts mit anfangen, weil das schaffe ich an, ja, je nachdem, wie viel ich schaffe zu hören, aber meistens so 1-2 Tage, 2-3 vielleicht maximal durch. Also ich brauche schon Hörbücher, die über 10 Stunden lang sind. Ich kann dir mal zeigen, wie meine Hörbuchbibliothek aussieht. Und zwar ziemlich voll. Was ich jetzt gerade versucht hatte, war das hier, das Salz der Erde. Das hier ist jetzt das falsche Bild. Ich weiß nicht, warum das manchmal so ist. Das ist auf jeden Fall das Hörbuch, was ich aktuell versuche zu hören. Und das hat auch wieder ein Mann vorgelesen, Johannes Steck. Ich kann mich leider gar nicht auf ihn konzentrieren. Obwohl das ein Hörbuch nach meinem Geschmack ist. Das hier ist das richtige Titelbild. Aber keine Ahnung, ich habe die Hälfte von dem Hörbuch nicht mitbekommen, weil ich mich da nicht drauf konzentrieren kann. Das hier hatte ich als letztes gehört. Der Spielmann von Oliver Pötzsch. Das war auch von Tobias Kluckert gelesen. Das fand ich richtig gut. Und in diesem Hörbuch geht es um Faust. Das wusste ich ehrlich gesagt gar nicht. Das haben bei mir ganz viele damals in der Schule gelesen. Ich habe es nicht gelesen. Ich habe im Deutsch-LK ein anderes Buch gelesen. Ja, aber sonst höre ich halt gerne solche Hörbücher. Das hier ging eigentlich auch ganz gut. Ich muss gleich mal gucken. Mira Schwarz, ob sie noch irgendwelche anderen Hörbücher vorliest. Ich mag halt diese historischen Romane, vor allem von Ini Lorenz, richtig, richtig gerne. Und ja, das ist meine ganze Auswahl, die ich hier auf meinem Handy habe. Ich bin ein kleiner Suchti, was das angeht. Ich kann meistens die Hörbücher auch leider nicht zweimal hören, also da müssen schon 1-2 Jahre zwischen liegen. Ja, und deswegen ist es gerade richtig schwierig. Während ich nämlich jetzt aufräume, muss ich eigentlich immer ein Hörbuch hören. Das gehört so zu meiner Aufräumroutine. Sonst kann ich nicht aufräumen. Ja, dann ist es halt unordentlich, weil ich kein Hörbuch finde. So ist es dann leider. Fluffy hängt auch mal wieder voll in den Seilen. Was soll das denn hier, Fluffy? Du musst auch mal hier ordentlich dich hinsetzen. Wie sieht das denn aus? Ich glaube, ich muss es gleich mal wieder ein bisschen anders anordnen. Aber ich finde, er passt einfach optisch hier perfekt rein. Willkommen bei Audible. Gute Unterhaltung. Auf Instagram hatte ich gestern übrigens auch gezeigt, dass Fluffy einen kleinen Bruder hat. Das ist Grumpy. Grumpy, weil ich finde, dass er so mega schlecht gelaunt und zickig guckt. Und der sitzt immer bei mir im Videohintergrund und bewacht, dass ich das auch alles richtig mache. Und dann haben wir im Schlafzimmer noch Pummi. Der bewacht und verwahrt für mich meine Haargummis und meine Ladekabel. Und
Schlummi. Ob ich ein bisschen bescheuert bin? Man weiß es nicht. Schlummi ist so ein Einschlaflicht, was seine Farbe wechselt. Was ich übrigens richtig praktisch finde an diesem Amazon Alexa Teil. Echo, spiele mein Hörbuch ab. Die Auswahl wird aus Vanessas Audible-Bibliothek abgerufen. Eine unerhörte Affäre wird fortgesetzt. Anderes übrig, als Geil, oder? Das finde ich richtig cool. Ich habe tatsächlich jetzt einen veganen Milch, in Anführungszeichen, Drink gefunden, den ich richtig gut finde. Also ich kaufe schon keine normale Milch mehr seit 3 Jahren oder so, glaube ich. Und habe aber noch keinen veganen Drink gefunden, den ich wirklich einen guten Milchersatz finde. Und ich habe gerade damit meine Cornflakes gegessen und ich fand wirklich, dass das fast gar keinen Eigengeschmack hat und auch nicht so wässrig war wie sonst oft. Also das kann ich echt wirklich sehr, sehr empfehlen. Gibt es bei Kaufland. Ich dachte zuerst, das wäre von Lidl, weil Take It Veggie eigentlich, meine ich, von Lidl so ein Eigenprodukt, so eine Eigenmarke ist. Aber man sieht es ja an dem Logo bzw. Emblem, dass das ja von Kaufland kommt. Mein Mann wird netterweise morgen mit mir zu Crema fahren. Da gibt es nämlich momentan wieder so eine Aktion, dass es 50% auf einen Artikel gibt. Das hatten die vor einer gewissen Zeit schon mal. Da habe ich mir dann meine Stiefel gekauft, die ich schon lange haben wollte. Und ich behalte jetzt gerade die ganze Zeit schon im Blick, ob es in meinem Crema, das ist der in Leverkusen-Leichlingen, den Artikel noch gibt, den ich haben möchte. Und noch ist der die ganze Zeit zweimal verfügbar. Das ist nämlich diese Trense hier. Das ist eine Trense, die es für Mini-Shetties gibt. Und die hat einen anatomischen Genickriemen. Und das suche ich schon sehr, sehr lange. Was mir bisher bei der nicht so gefallen hat, ist, dass sie hier Lack am Nasenriemen hat. Aber darüber kann ich jetzt hinwegsehen. Entweder gefällt es mir live oder ich tausche den Nasenriemen halt einfach aus. Wobei ich gerade sehe, ich glaube, den kann man gar nicht austauschen, der ist fest. Dann muss es mir halt einfach gefallen. Und so ein bisschen hat mich der Preis immer abgehalten, weil ich dann doch etwas zu geizig war. Aber wenn man da drauf 50% bekommt, finde ich das echt eine super Aktion. Übrigens ist unser SodaStream echt die Investition des Jahres 2018, die beste, die wir getätigt haben. Und mittlerweile haben wir auch richtig viele von diesen Sirups. Das ist zum Beispiel Eistee, das ist Mandarine, der ist richtig lecker. Wenn du Mirinda magst, schmeckt dann genauso. Das hier ist, ich glaube, naturtrübe Zitrone oder so, relativ erfrischend. Den haben wir jetzt gerade neu gekauft, das ist Cola, da bin ich mal sehr gespannt drauf. Das ist Himbeere und das ist, glaube ich, Holunder. Den wollte mein Mann unbedingt haben, weil er meinte, Holunder wird ja so lecker schmecken und das ist mega ekelhaft einfach und er findet es auch nicht lecker. Ich frage mich bei dem kleinen Hund immer, was mit der in ihrer Genetik schiefgelaufen ist. Ich darf ihren Namen jetzt nicht nennen, sonst steht sie auf. Die hat ihr Gesicht quasi in der Lampe drin. Ich weiß nicht, hast du so deine Hand schon mal vor so eine Rotlichtlampe gehalten? Es ist extrem warm. Das findet die total geil. Am besten das Gesicht reinhalten. Und das liebt die da stundenlang. Ich meine, sie könnte ja weggehen, ne? Ich will sie da jetzt nicht wegholen, weil es scheint ja angenehm für sie zu sein. Boah, aber ich finde das richtig heftig. Wir sind gerade auf dem Weg zum Crema und es ist nicht mehr feierlich. Dieser Parkplatz hier wird normalerweise gar nicht benutzt, weil so wenig Kunden da sind. Der Parkplatz davor ist voll. Die Leute standen gerade Schlange vor der Tür und wir sind um 9 Uhr direkt da, als Eröffnung war. Und wir mussten jetzt irgendwo anders in einem Wohngebiet parken. Ich hoffe, ich bekomme meine Trense gleich noch. Wir sind mittlerweile zurück vom Crema und ich bin jetzt auch im Stall angekommen. Ich habe zwar bekommen, was ich wollte bei Crema, aber ich habe irgendwie total vercheckt, dass das ein Angebot war, was nur für Winterartikel galt. Das meinte die Dame an der Kasse dann, das ist aber kein Winterartikel. Und ich so, wie? Die so, ja, das gilt nur für Winterartikel. Also Winterdecken oder Schals oder Sachen mit Lammfell dran oder so, wärmende Sachen. Und ich so, na toll. Und mein Mann so, egal, wir nehmen die Trense jetzt trotzdem mit. Ich wollte die ja eh schon länger haben. So sieht sie live aus. Ich bin gleich mal gespannt. Ich werde sie wahrscheinlich mal Lucy anziehen, damit ich einmal sehe, ob sie ihr auch passt. Der
Genickriemen ist wirklich richtig, richtig schön weich unterpolstert. Also ich könnte mir schon vorstellen, dass ihr das etwas angenehmer ist. Dann werde ich jetzt gleich das Futter eben für die Mädels machen. Und denen auch etwas von dem Mesh geben, was die Laura von Riders Day mir geschickt hatte. Das ist hier so ein Apfelmesh. Das werde ich ein bisschen mischen mit unserem normalen Mesh, damit es nicht ganz so ungesund ist. Dann werde ich auch Lucys Alpengrün Müsli mit dem hier ein bisschen mischen, weil ich finde immer, wenn man Futter umstellt, sollte man das nicht ganz so hastig machen. Also nicht von jetzt auf gleich einfach ein anderes Futter füttern, sondern das so langsam und schleichend machen. Und deswegen werde ich da immer erst ein bisschen was zufüttern und das dann hinterher vielleicht auch mal komplett versuchen. Oder ich mische es einfach die ganze Zeit. Mal schauen. Ach, was ich ganz vergessen habe zu erzählen. Im Crema ist was richtig Süßes passiert. Ich bin tatsächlich heute zum ersten Mal angesprochen worden. Ich habe immer, wenn ich auf Messen gefahren bin oder so, erwartet, irgendwann die letzten 2, 3 Messen, okay, vielleicht erkennt dich mal jemand, vielleicht spricht dich mal jemand an. Nie ist was passiert. Und heute im Crema habe ich einfach gar nicht damit gerechnet und wir standen an der Kasse. Und plötzlich sagt jemand hinter mir ganz leise, gehört dir nicht die Lucy? Und ich dachte so, okay. Das war mega nett, die Situation. Das war ein jüngeres Mädchen. Viele Grüße an dich, falls du dir das Video jetzt anschaust. War total schön. Wir haben uns dann ein bisschen unterhalten. Und dann kam noch ihre Mama dazu und sie meinte so, Mama, guck mal, das ist die Besitzerin von der Lucy. Und die Mutter so, was? Wir gucken uns alle deine Videos an. Das fand ich total niedlich, dass halt auch die Mama da so mit drin ist irgendwie. Und selbst die Mama das so interessiert hat. Das fand ich so, keine Ahnung, berührend irgendwie. Und das war so schön, dieser Moment. Das, keine Ahnung, das hat mir total viel gegeben. Klingt jetzt total bescheuert, aber ich fand es einfach mega schön und mega nett. Und ja, war erst eine total komische Situation. Mein Mann fand es total cool, der ist da irgendwie total drin aufgegangen. War erst eine ganz ungewohnte Situation, eine ganz komische Situation. Genau das ist was ich meine. Die Leute wissen zum Beispiel jetzt, wie mein Wohnzimmer aussieht. Ich kenne das Gesicht aber nicht. Und dann jemanden zu treffen, der sich deine Videos anguckt oder dir auf Instagram folgt oder auf YouTube oder was auch immer. Und dann sagen, hey, ich finde dich cool, ich finde cool, was du machst. Das ist einerseits ein total cooles Gefühl, also es ist richtig, richtig schön. Und andererseits ist es natürlich total verwirrend und seltsam irgendwie auch ein bisschen. Aber das war eine sehr schöne erste Begegnung quasi. Also das war jetzt das erste Mal, dass mir das passiert ist. Und ich habe halt gar nicht damit gerechnet heute. So sieht dieses ohne Körndelfutter aus und es ist sehr viel grober oder gröber strukturiert als das Agrops. Das zeige ich dir auch mal eben kurz dazu. So sieht das Futter von Agrops aus. Da sind noch so Möhrenstückchen dazwischen und so weiter. Und das andere ist eben jetzt das ohne Körndl. Ich versuche die mal nebeneinander zu legen, damit du das auch so ein bisschen siehst. Also das ist jetzt das Agrops und das ist das ohne Körndl. Das scheint ein bisschen mehr Rohfaser zu haben. Da sind auch so ein paar Pellets drin. Ich bin mal gespannt, ob Lucy die frisst. Bei dem Agrops sortiert sie die nämlich aus und ich mische das jetzt, wie gesagt, erstmal noch ein bisschen. So, das Mesh ist jetzt gekocht. Der Großteil davon ist natürlich für Mausi. Ich koche das immer für beide zusammen, die Basis quasi. Dann tue ich das meiste davon in Mausis Trog und lasse in diesem Futtereimerchen hier, der ist von Lucy, lasse ich so 1, 2 solcher, ja eher 2, 3 solcher Schippen drin. Da kommt dann noch Lucys Hustensaft rein und bei Mausi kommt jetzt dieses flüssige Magnesium rein. Das zeige ich dir gleich nochmal. Ich habe ja gedacht, der Regen wird vielleicht besser, jetzt wird es immer schlimmer. Also auf dem Magnesium steht drauf: Magnesium mit B12 ist ein flüssiges Diätergänzungsfuttermittel für Pferde und Ponys zur Minderung von Stressreaktionen. Die wirkungsvolle Kombination aus Magnesium und Zink kann sich bei fütterungsbedingten Mangelerscheinungen positiv auf gereizte, nervöse und gestresste Pferde auswirken. Dadurch können Belastbarkeit, Konzentration und Leistungsbereitschaft positiv beeinflusst werden. Ich will es halt einfach mal ausprobieren, ob es der Mausi vielleicht hilft. Ich habe auch gelesen, dass es für hautempfindliche Pferde gut sein soll, also die auf Berührungen sehr sensibel reagieren, und das ist bei ihr halt auch. Und ich denke, ein Versuch schadet nicht. Das Magnesium fütter ich jetzt nach Dosierungsempfehlung. Das waren jetzt, glaube ich, 25 bis 50 Milliliter bei einem 600 Kilo Pferd. Und ich fange jetzt erstmal mit den 25 Millilitern an und steigere das dann langsam so ein bisschen. Man soll es 2 bis 4 Wochen füttern, da komme ich dann ungefähr mit hin. Ich glaube, das ist 1 Liter die Flasche. Und Leckerchen. Das ist auch neue für die Mausi.
Und zwar diese hier. Die waren jetzt gratis bei der Makana-Bestellung dabei, beziehungsweise die konnte ich mir gratis dazu bestellen. Die sind in der Geschmacksrichtung Vanillezimt und es riecht hier schon total lecker. Ich liebe Vanille einfach. Und ja, bin mal gespannt, wie die der Mausi so munden, wobei die nicht so wählerisch ist. Die liegt wirklich 5 cm vor der Rotlichtlampe und ich saß vorhin selber noch mal davor. Das ist super angenehm. Da liegt noch ein Schwamm, den habe ich noch nicht in die Wäsche geräumt. Jedenfalls, es ist super angenehm, ja. Aber 5 cm davor, direkt mit dem Gesicht, finde ich heftig. Würde ich persönlich jetzt nicht so machen. Und die liegt dann eine halbe Stunde so. Wir machen die Rotlichtlampe im Winter gerne mal abends so für eben eine halbe Stunde bis Stunde an. Die Abby geht irgendwann weg, weil ihr das dann zu warm ist. Die haben die ja extra so an, dass die Hunde auch jederzeit die Möglichkeit haben, wegzugehen. Also die leuchtet auf dem Teppich. Aber die Wolke findet das einfach ultra genial. Heute gibt es bei uns Nudeln mit einer Avocado-Soße. Die werde ich jetzt gleich pürieren, zusammen mit 1-2 Esslöffeln Joghurt, etwas Zitronensaft und Gewürzen. Dann kommen dazu noch ein paar frische Tomaten und getrocknete Tomaten, wenn das Ganze schon püriert ist. Also die werde ich nicht mitpürieren. Und ich erhoffe mir dadurch ein sehr gesundes, leckeres Essen. Also ein halbwegs gesundes, leckeres Essen. Ich weiß, Avocados sind gerade in diesem Moment sehr umstritten. Ich kaufe auch nicht viele, weil ich Avocados generell nicht ganz so gerne mag. Aber ab und zu finde ich es schon in Ordnung. Ich hatte dir als letztes auf Instagram gezeigt, wie Lucys Hufe aussahen, bevor wir zur aktuellen Hufpflegerin gewechselt sind. Und weil jetzt gleich die Hufe dran sind, zeige ich dir mal live, wie sie mittlerweile aussehen und wie sie dann nach der Bearbeitung aussehen. Jetzt gerade hatten wir wieder eine relativ lange Periode, in der sie nicht bearbeitet wurde. Ich glaube 4 oder 5 Wochen. Das ist für uns schon das längste. Lucys Hufe dürfen nicht länger normal wachsen gelassen werden, weil sonst die Fehlstellung wieder zu doll sich entwickelt. Kann man das so sagen? Jetzt frisst sie gerade, deswegen kann ich dir das ganz gut zeigen. Es ist natürlich ein bisschen blöd, weil der Boden hier recht uneben ist und auch etwas abschüssig. Aber man sieht schön, wie viel gerader dieser Huf jetzt wieder steht. Der war ja komplett schief eigentlich nach innen. Den dreht sie jetzt natürlich ein bisschen nach außen. Das ist nur, weil das jetzt gerade bequemer für sie ist. Und dass die Fehlstellung allgemein vom Huf nicht mehr so schlimm ist. Das hier war auch der Huf, wo dieses Riesenstück rausgeschnitten war. Das ist wieder ziemlich gut nachgewachsen. Problematisch sind eigentlich immer eher so ein bisschen die Vorderhufe gewesen. Die wachsen irgendwann sehr flach aus. Die wachsen irgendwann sehr flach und dann kriegen die auch so einen Knick und werden so schnabelig. Da muss man sehr drauf aufpassen und dass sie nicht zu doll nach innen kommen. Bevor wir jetzt an Arbeiten denken können, wird sich jetzt erstmal 3 Millionen Mal gewälzt. Also normalerweise sind die Sprünge so aufgebaut, dass sie einen Galoppsprung dazwischen machen kann, wenn sie sich denn, falscher Galopp, zusammengerissen kriegt. Aber wenn sie sich so lang macht, schafft sie es auch mit nur einem Galoppsprung. So, ist gut, prima. Und noch lasse ich es so niedrig. Klar zum Aufwärmen einerseits, ja, fall ruhig drüber. Und andererseits ist mir jetzt, wenn sie noch so grell ist, die Verletzungsgefahr viel zu hoch. Wenn ich die Sprünge jetzt höher bauen würde, dann würde sie sich zwar etwas mehr konzentrieren, aber ich finde, ich muss da kein großes Risiko eingehen. Wenn ich weiß, sie ist jetzt noch zu grell und wenn gleich so ein bisschen der kleine Teufel raus ist, du bist eine Irre, dann baue ich ein bisschen höher. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh. Ich merke, dass wir das mit dem Freispringen schon länger nicht mehr so richtig gemacht haben. Lucy hat ziemlich viel von ihrer schönen Springmanier, ihrer Kondition und ihrer Kraft verloren und auch so richtig nicht mehr das Auge dafür. Also sie
Wäre, glaube ich, ein sehr gutes Springpferd geworden, weil sie wirklich alles immer springt und nie stehen bleibt und lieber das Hindernis umreißt. Aber man merkt doch, dass wir es eben lange nicht mehr regelmäßig gemacht haben. Sonntag war ja eigentlich immer mein Freispringtag. Das möchte ich jetzt auch unbedingt wieder einführen. Gerade weil es ihr so viel Spaß macht und weil es auch gut für die Muskulatur und fürs Abspecken ist. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break it. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you'll do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger. Ich schneide gerade diesen Vlog und habe festgestellt, dass ich vergessen habe, dir ein Ende zu drehen. Und deswegen kommt das jetzt noch. Bezüglich der Decke gibt es eine kleine Info, die hat leider nicht gepasst. Deswegen müssen wir jetzt schauen, dass wir sie umgetauscht bekommen in eine Größe, die geeigneter ist für Lucy. Und dann gebe ich dir auf jeden Fall nochmal eine Info, wie sich die Decke so bewährt. Mit Mausi konnte ich dann gestern leider nichts mehr machen, weil die Halle besetzt war und es geregnet hat. Also mit Mausi könnte ich nicht draußen im Regen auf dem Platz arbeiten. Das ist nichts für sie. Dann hat sie lieber frei, bevor sie irgendwie im Regen arbeiten muss. Das ist so gar nicht ihr Ding, das Wetter. Und das war's dann auch schon. Ich würde sagen, bis nächste Woche. Ciao! Don't you try to call me tomorrow.